Das sind Trainingsvögel für den Umgang mit Vögeln, wenn man welche hätte. Also ganz ungefährlich sind die Viecher nicht, sage ich euch gleich. Au! Mistvieh! Ah! Die Vögel denken, es ist Raumspray für ihren Käfig. Nicht, das war rechtlich relevant, was ich mache. Das ist nicht vogelfreundlich. Aber welche das heißt Schule? Knete? Bumsknete. Schießen! Vielen Dank für diese blöde Idee. Ich hatte sehr viel Angst und ich habe ganz schön geschwitzt hier am Bullenbräu.